Merci, Herr Präsident, die Damen und die Herren. Für nach 15 Minuten zu Summe mit Madame Hansen, ob das wichtig Aktualität schon. Ich will auch dafür den Ben Polidori merci so und ich will gerade am Anfang so, dass die wichtige Phänomen, dass den Haut mit dieser Debatte nicht river ist und auch nicht river soll sein, sowohl Chamber wie auch zu Summe mit der Regierung, wird sich darüber zu bekümmern. Und ich will auch dafür allen Intervenanten merci so und die Aufforderungen, die in der Regierung mitgegangen sind, das ist legitim, und auch die praktischen Konsiderationen, die von Herrn Görgen auch von anderen Suggestionen gemerkt wurden. Für Wert das richtig angeklungen. Wir sind ein Land für 675.000 Einwohner, wir haben 115 Banken zu Lützeburg. Ein Viertel von unserer Wirtschaftsleistung kommt von dem Finanzsektor. Also muss man auch gucken, dass ein Leute geschützt sind, dass eine staatliche Aufgabe zu summen mit den Akteuren. Wir müssen aber für allem sicherstellen, und das ist ja auch angeklungen, dass die Reputation, also der Ruf von der Finanzplatz, dass den nicht darin leidet. Das ist eine Verpflichtung für die Regierung, und das gefragt ging, wer mischt dann die Regierung? Konkret zu dem Fall, wo genannt ging, ich meine, der wieso von der Bill, das ist publik, ja, der Staat hat 10% am Kapital von der Bill. Strategische Orientation an deres Geschäft ist natürlich die von der unabhängigen Finanzinstitution, die Interbank ist, nach also so, dass ich am Namen von der Regierung will so, ja, das geht nicht spurlos, ländliche Regierung geht und nicht spurlos, ländliche Finanzminister, weil Leute durch Privatvermögen verloren. Ich kann mich aber nicht, das hoffentlich, dass man das noch vollziehen, nicht über die Einzelfall, das ist eine Sache von der Justiz, das ist eine Sache von der Polizeienqueten, das ist eine Sache, für zu gucken, wie die Leute dann hier noch in einer Form oder einer anderen Satisfaktion kriegen. Das wird aber richtig ist. Und das ist Verpflichtung von der Regierung oder von dem Staat als allgemeinen zu Summe mit der Chamber, dass das was geklungen ist. Wir müssen im Niveau von der Police gucken, wir müssen im Niveau von der Justiz gucken, CRF an anderen Instanzen, dass der Teil Cyberkriminalität, dass das nicht so ein Kavaliersdelikt sind, loin de là, und dass auch die nötigen Mittel da sind, für dass die Fälle an dem Bereich können mit der nötigen Sachkompetenz für und allem schnell abgedeckt gehen. Wenn Herr Görgen das wird recht gesagt, alle Guten, die Leute, die an der Cyberkriminalität am Darknet und auf anderen Plätzen in der W sind, die sind meistens leider der Justiz und der Polizeiautoritäten einen Schritt voraus, an das zu leisten, von dem gesamten System zu leisten, von allem von den Leuten, die hier suchen, hier noch nicht mehr wohnen. Cyberattacken für zu so ein Wettfreng Envergure, der trotzdem hat mir am zweiten Trimester 2025 haben wir 1862 registriert Cyberattacken pro Woche gehabt. Das ist ein enormer Schiffer, das sind natürlich all die zu Schuld gefallen, Cyberattacken 1862 steckt, das ist plus von 50%. Was muss man also machen? Man muss gucken, dass unser Finanzsystem gestärkt wird, über das, was die Chamber zusammen mit der Regierung kann machen, dass sie für allem die Reglemente, die europäischen Plan gemerkt haben, sind auch die Direktiven, Madame Welfling, Astrop, angehen, die über europäischen Plan sind. Zu DORA-Reglement, das ist also ein Digital Operational Resilience Act, den hat die Chamber umgesetzt, das ist ein Reglement am Anfang vom Jahr 2025. Das heißt, wenn eine Bank oder ein Finanzinstitut Kenntnis hat von einem Incident, da muss die Überwachungsautorität an diesem Fall der CSSF das mit denen, das ist eine Verpflichtung, diese hat. Dann haben wir zweitens die sogenannte PSD3-Direktive, das ist die, die mit den Bezahlservices zu dienen. Da ist meine letzte Informationen von heute, als das an einem sogenannten Trilog, das heißt Niveau von dem Parlament zusammen mit der Europäischen Kommission an dem Conseil, wo die letzten Diskussionen sind. Das heißt, dass ein Entschädigungsmechanismus angefordert wird, wenn Leute sogenannte Social Engineering-Fälle zum Opfer gehen. Ich verspreche nicht, dass mir sobald die Direktive arretiert, dass wir zu Lützeburg auch am Interesse von der Finanzplatz, am Interesse von dem Konsumentenschutz mir als First Mover abreden, natürlich, dass die Direktive zusammen mit der Chamber so schnell wie möglich kann umgesetzt wird, wie das dann leider auch konkret Terra können, an den Genuss von dem Schutz zu kommen, für das Banken eben die robusten Services haben. An hier geht es für allem mit Maps. Das kann da geht das man nicht am Detail. Heute auf der Chamberstribüne AG, mir die hat das alles gelesen, weil eine
andere Affäre, die lang mediatisiert war iwwer der letzte Jahr, Monitoringsystemer bei den Banken, dass die auch den letzten Aufforderungen an höchste Standarde können ugemossen ausgelöscht gehen. Alles das als auch Aufforderungen von der sogenannten PSD3 Direktiv. Aber für allem sind Banken verpflichtet, werden sie vielleicht nicht immer gerne machen, mit das ein Informationsaustausch als zwischen dem engen Akteur und dem anderen Akteur Niveau von der Finanzpolitik. So, das alles an der Direktiv vorgesehen. Und dann ist auch noch gesagt, wir haben die sogenannten Instant Payment Regulation, das ist das, Virement instantané, das ist beim Klick, der Polidori ist drüber gegangen, Strecken drauf, sind 10.000 €. Bon. Die sind deputiert, dass die können, pardon. Herr Minister, das waren Taffer, die das tun. Dass die schnell können transferiert sind. Ich fand das gut. Das ist am 9. Oktober, als das en vigueur. Natürlich sind mit dem Paiement instantané sind natürlich extrem auch Risiko damit verbunden. Wenn die sieht man recht sie darüber ergängen und auch dafür müssen die Kontrollmechanismen auch dementsprechend umgesetzt gehen. Da tun wir bei Kontrollmechanismen schon nach 3 Minuten. Erstens, wir müssen gucken, dass wir Bürgerinnen und Bürger mit den Risiken familiarisieren, dass man nicht mehr so, wir sind Hightech, wir das so viele weltweite Forum hat der Hightech verbunden sind. Wir müssen gucken, dass Informationen als Sensibilisationskampagne, wie sie bei Let's Fin auf Facebook oder Instagram, dass das ausgebaut wird, CSSF zusammen mit der RBBL müssen auch gucken, dass die Informationen mehr und hier klären. Das sind die Banken hier klären, kommen am Interesse von der Sicherheit von unserer Finanzplatz. Das gesagt gehen auf Hotlinen, ja, wenn die bei einem Finanzinstitut nicht funktioniert, gibt aber eine Hotline, dass die von 40 10, dass die mit den Kreditkarten an Schmengen DS aber 24/7 besät. Dann als richtig ugeklungen die Suggestion, dass wir können uns nicht immer fokussieren, also konzentrieren auf das, was zu Lützeburg ist, wir müssen über Grenzen von Lützeburg rausgehen, weil wenn Finanzoperationen weltweit gemerkt, die wenn es in einem digitalen Kontext immer mehr schnell an mir breit gemerkt können gehen, ja, da muss auch mich schnell an mir breit können international kooperiert gehen. Schon hier ein Abbau von einem sogenannten iScan, das heißt, das ein weltweites Repertoire von Warnungen mit langfristigen Ziel, dass die Internetprovider durchaus Informationen zählen können, für illegale Seiten zu blockieren, das als CSSF, das heißt die Nationalbanken, ob sie aktiv mitschafft. Dafür am Resümee. Dem Herr Polidori seg Suggestion, die soll Martine Propose, konkrete Proposen soll an der Chamberskommission Problem für mich als Finanzminister dem zu stellen, weiter diskutiert gehen. Wir sollen auch als Regierung weiter Antworten gehen, was man konkret Martine Propose, Martine Suggestionen, die von ihr von anderen gemerkt haben, darüber antworten. Ich meine hier auch util, dass in die gesamten Problem von des Cyberattacken weiterhin am Ern hat, an aufschließend an zum Schluss würde ich sagen, ja, ich meine auch nur die Diskussion, und dafür fand ich dann extrem wertvoll, die wir heute hatten, die ganz konstruktiv gefordert, kritisch mehr konstruktiv gefordert sind, weil nicht Schuldzuweisungen von dem einen oder von dem anderen. Ich meine, dass es justifiziert ist, dass eine Strategie von der Cyberkriminalität an Aufwärts von der Cyberkriminalität gegenüber von der Finanzplatz, dass die muss entwickelt gehen, dass auch der Staat, in diesem Fall Finanzminister an am weitesten Sinn, sich daran muss, soll, mal abbringen an ich persönlich, so ich kann sich unter Kontrolle von der Chamber. Wenn ich auch kein Problem wirklich, dass das Phänomen aus den Bürger an seiner Gesamtheit geht, dass das Phänomen aus den der Staat als Rechtsstaat geht, dass auch dort die nötig öffentliche Finanzmittel gegebenenfalls zielführend können angesät gehen, der das nicht für Banken zu unterstützen, mit das eng für die Klienten und den Investisseur zu schützen. Merci. Merci, Herr Minister. Damit wären wir zum Schluss von dieser Heure d'Actualité gekommen. Nein, Madame Hansen, pardon. Sie sind nämlich noch 1 Minute frei, effektiv. Madame Hansen. Vielmals merci, Herr Präsident. Also
Den Herr Finanzminister hat sowieso auch alles gesucht. Dafür hätte ich könnte da eine Stelle bleiben. Ich will auch Schiedfrage Merci so in den Sujet ugeschwert hat auf allem der LSAP, die dort noch de Jourbrüchte das definitiv an dat Diskussionen brücht den transversalen Sujet, den die ganz Bereiche ugeht. Das sieht nimmen den einen oder den anderen. Das leider ist Sujet, den es nach méi lang werd beschäftigt, das auch ein Sujet den schon lang do. Also ich hat bisschen mat der KI geguckt, war nicht so sophistikiert wie den Herr Görgen, mische just Gesicht mat der KI. Also ich natürlich auch fand, ich meine selbst ähnlich ist das bei der Post gehen henke, ja wie du bei der Bill gehen hast, da wären ähnlich Fälle. Also wie gesagt, de Problem ist, dat Komplexität und Perfidität und sich von der Frot, dat hat doch Herr Polidori gesot, die geht, und ich meine noch den Herr Görgen, die geht immer mehr groß. Sie gehen immer besser. Und, man muss es dementsprechend doch weiterentwickeln. Dafür ist gemeinsamen Erfolg an den Herr Gilles Roth hat darüber geschwärzt, ist definitiv wichtig. Erstens, Prävention ist immer wichtig, weil schon den Herr Roth hat eine Strategie gegen den Cyberkriminalismus sich an Aussicht gestellt. Auf der anderen Seite ist es Prävention beim Konsument selber, für den zu informieren, dass den am besten nicht dabei fällt. Ich weiß, das ist nicht so einfach. Und das ist natürlich Repression, dass die Polizei, dass der Parkgeber kann bis am Pütz leiht, und dass der Schutz und der Schutz, den wir durch das Gesetz haben. Die Regierung war schon aktiv, an dem es das auch genannt gehen, immer 20 verschiedene Akteuren nach dem Lied vom Wirtschaftsministerium eine Kampagne lanciert hat, mit cyberfraud.lu. Die Kampagne, die ist gelaufen am Juni. Sech vom 6. bis 27. Juni da auch gefrot wat das du rauskom gewesen sind 6,1 Millionen Impressionen, 26.000 Klicks an so 17.200 Euro kostet Kampagne. Nicht Welt von der Kachte, mit trotzdem as war schon dax gesieg gin. Dat wat wichtig ist, das definitiv den Message van der Link gesieht, wo der Zweifel hat, klickt nicht drauf. Los de Briefen ermelden. Und das die Message, die wir hier gehen, das war eine Zweitkampagne geplant gewesen, an die lief vom 27. Oktober bis den 9. November. Und da ging auch schon echt Adaptationen gemäht, weil wir gesehen haben, dass bei verschiedenen Plätzen, wo man so gewissen haben, wo du sich nicht gut angekommen hast oder nicht viel geklickt hast. Also da kommen Adaptationen, wie gesagt, das sind 20 verschiedene Organisationen zusammen, die dat gemäht hun. Als DPC sind wir natürlich schaffen wir mat als Multiplikateur für 14 Waren für Konsumenten zu so passt op. Ich meine, das kann in die Tax genug so. Ich hatte morgen noch eine Versammlung mit der ULC. Auch sie und sich an ihrer Zeitung vom Konsument regelmäßig weisen sie auf Problematiken. Der CSC, der Europäische Konsumentenschutz, auch sie immer den Midi du Konsumateur, da waren da schon 3 Feier, die dieses Sujet gegangen ist. Auch just pour info, schon nämlich nur gefragt, wo hun Bildklienten sich bei einem von uns 3 gemeldet. Und da waren just 2 Leute, die sich beim CSC gemeldet hatten. Das ist die anderen sind schon direkt bei der Bank gegangen oder natürlich bei der Polizei gegangen. Also wie gesagt, eine kleine Evaluation von der ersten Kampagne ist gemäht. Das steht mir eigentlich auch an der Motion dran. Ich weiß nicht, was das ist. Ich war einmal hier, wo ich geschwärzt habe, die Lüchten ausgegangen. Lo geht Musik gut. Gut, und dann der Cadre legislativ, das transversale Sujet, wie gesagt, das die Ökonomie, das Justiz, die Finanzen, das Medien und Kommunikation, das den Etat, HCPN, wenn den Gesetzer gerne alle zusammen hört, aber dafür als Propos vom Minister denke ich ganz wichtig, dass man die Emotionen dann an die Kommission hören. Ich so nicht, merci.